So, dann Hello. Welcome, wollen wir guys. starten. Welcome, guys. Der Golf hat schon Friends. Yeah, man. Das ist geil mit mehreren. Nein, Kick. Mehrere. Die sind viel zu gut. Ich habe gerade geschrieben, dass er weggehen soll. Go Spielen wir weg. Ancient. Go away. Go weg, go. Oh, Go hoppala. away. Der. Sorry, Bist du das jetzt am ist Aufnehmen schon eigentlich? Ich bin jetzt am Aufnehmen, ja. Das ist schon Alter, was ist das für eine coole Map? Das ist die Map, wo du denkst, Alter Matti, kannst du bitte das nicht machen, Alter? Ich müsste mein anderes Mic benutzen. Oh, geil, Hole in One. Alter, du bringst mich Ah, jedes Mal um im Fall mit dem. Bevor du aufgenommen hast, ist es nicht so schlimm gewesen. Alter. Doch. Alter, Ja, komm. das Hole fürs Erste ist auch schwer. Ich habe Hole in One gehabt, das ist mega easy, hä? Mistge. Nice one. Thanks. Rico. Sicko Mode. Jo, yes. Dun, dun. Ich glaube, es ist dein Lieblingsspiel. Jetzt bin ich ein bisschen fucked. Hallo. Und jetzt bist du auf der anderen Seite fucked. Sogar noch mehr, Alter. RIP. Du kannst auch da auf der Seite offen, gell, das weißt Ah! Ups. du. RIP, hä? Ah, Yeeted. Good try. Well done. Ja, das sieht noch schwerer aus, to be honest. Nein, da kannst du der Wand entlang. Das ist easy peasy. Oh, Oh, alle unten. Fetter Stroke. Dun. Boomer. Oh, scheiße. Oh, come on. Kacke. Frick. Alter, was ist los? Ich sehe plötzlich anderen Hintergrund und mein Ball nicht mehr. The fuck. Sind Maps alle buggy oder was ist los? Das Game ist einfach Zu gut. anders. Du bist einfach scammed worden. Bro, Das neue ist so Update hat schwer. alles abgefuckt. Wurzel. Purzel. Steffi, bedankeschön. Dum, dum, So, dum. jetzt. Oh, Perfekt. perfekt. So hast du es müssen machen. Brrr. Dong. Yeet. Thanks. Double Buggy. Buggy. Double Das ist Buggy. Oh yes, ich liebe die Map über alles. Wo ist Wo wir mal ran? Oben rechts. Freecam. Easy. Boom! Nice one, Alter. Was hat das First Try gemaked? Me too. Oh man, Alter. Ich Second Try. You the cunt. Hast du auch in zwei Schüssen geschafft, hä? Nein, drei. Ey. Freak. Ich bin so gut in dem Spiel, das ist unglaublich. Wenigstens bin ich der Letzte, hä? Komm, Jeten da links. Ja, Jeten. Musst ganz stark. Ich sag Jeten, nicht passen. Oh, perfekt, ist auch gut so. Bong. Nicht so fest Jeten. Nicht, jetzt nicht mehr weiter. Jetzt eine chillige. Dun, dun, Well dun, done. dun. Jetzt rechts. Oder thread the needle und verkack. Ja, ich kann nicht Nein, direkt Thread abschießen. ist nicht das Problem. Nein. Ja, come on. Get scammed. Dun, dun. Ihr habt doch einfach alle Hacks. True. Hacks. Ihr habt so Tool Assisted Speedrun Tools Dings installiert. Das stimmt. Genau. Yeet. Was? Oh. Als ob, Alter. Alter, mir hat's einfach nicht gelangt da drauf, Alter. Ja, mir hat's einfach rausgekickt. What? Was ist das für ein Bounce, Alter? Alter, mir hat der fucking Baumstamm rausgekickt. Ich glaube, die Map ist Ich kann scheiße. einfach an die Säule dran. Die schräge Säule. Ey, und da Alter, kann ich direkt rein hätte. Okay, Was für eine schräge Säule, Alter. Mir ist egal, Alter. Ich werde die ganze Zeit gegen den Baumstamm, Alter. Stupid Nach der Rampe, die fette Rampe. Die kleine Rampe, die fette Säule, meine ich. Es ist ein bisschen dumm, dass sie immer noch keinen Reset-Button Es hätte eigentlich implementiert einen, haben. aber. Es gibt einen, aber ja, genau. Ja, okay. Aber es, Implementiert in dem Sinn. Ah, ich bin so gut. Gell, je mehr Punkte, desto besser. Ja, voll. Du hast verstanden. In jedem Game so. The fuck? Jump! Ich bin am Ah, falschen Ort gejumpt, hä? Oh, Alter. Ah, I see. Ja. Ah, da war sogar das Ziel gewesen. What the fuck? Kann ich da Ah. durchs Wasser? Alter! Ich komm noch. Oh, fuck. Yes, I made it. Bro! Ah, Mann. Ich komm I'm so noch. good. Ich komm noch, ich komm noch. Ich bin so good. Schau, wie ich rein dank. Oh, Ah. Alter, actually! What the fuck? Dank. Scheißen. Oh, What the Glück. fuck? Oh, Ich bin einfach ins Nein. Wasser gefallen. Ich bin einfach ins Wasser gefallen und hab die ganze Zeit gesprungen und bin irgendwie da noch Es hat drauf einfach gekommen. geworkt, Alter. Ja, habe ich auch gemacht. What Das the ist der fuck? Intended way. So, das Game, ey. No, yeet. Das ist. Scammed. Scammed. Oh. Wieso sagst du Yeet, Alter? Ich bin scammed worden. Wow. Ich auch. Du hast mehr Scam. Mir und dem Marvin ist genau das Gleiche passiert. Ja. Alter, fucking Respawn. Na, Alter, what? Boom. Ah. Ey, nice. Alter, schön ernsthaft noch. Rip. Alter, no way, ich bleib da oben stehen, wie kann ich das? Oha, Bro, shit. Alter! Scheiß Pablo. Was macht der Pablo? Alter, was? Ey, mach mal gegen hinten volle Kraft voraus. Schon zu spät. Hinter volle Kraft voraus. Hinten volle Kraft voraus. Glück. Habt ihr Yes. Bad Baby gesehen? Ne. Wie sie jetzt so aussieht, als würde sie wollen schwarz sein. Ist ja nicht etwas Neues, aber diesmal hat sie etwas Neues gehittet, Alter. Was hat sie gehittet? Weiß nicht, Halt der Bräunungsmittel und alles. Das hat sie doch schon lange, Alter. You don't understand. I do understand. Sind alle im Goal. Yep. So, ich zeige euch jetzt nichts. Wahrscheinlich so, hä? Sag mal. Tricky Trick, Back, Bock, Back, Dick, Scheißen. Alter, richtig heftig. Crazy, Alter. man. Alter, ich hab das gar nicht gesehen, das Ding, Alter. Das Loch. Scammed. Freecam ist halt schon noch nice. Schießt mir an, das ganze Map anschauen. Ich schaue einfach, wo das Ziel ist. Der Matti hat Wieso einfach so schon die Map schon eine Milliarde gespielt. Dreimal höchst. You a liar. Ich habe sie so viel Oh, gespielt. Alter, geil. Das ist der beste Weg, um das zu machen, im Fall. Was ist das für eine Geil. Geography? Oh yes. Alter, what the fuck? Ich geh überall, Nein. egal was ich try, ich Alter, geh noch einfach in viel fucking Pablo. ins Loch. In irgendein Respawn. Alter. Ich geh in Loch. Ja. Jo, komm Reap. on! Okay, doch. Reap. Ich geh von überall in ein Loch, egal wie ich schieße. Reap. Und ich roll slow. Ganz der Wand entlang. Ganz rechts anschießen. Yes, Bo. Nicht so, aber nächstes Mal ja. Oh, Ja, und jetzt allein. geht. Okay, danke schön. Bitte nicht, aber. Rechts. Wow. Herige. Well Döner. Fetter Döner. Haha. Come on, mate. Get scammed. Das Nice. ist Scam. Seven Strokes, Alter. So fühlt sich mein Herz, wenn ich das Game spiele. Alter, das Level ist auch so Trash, Alter. Bist du Ich so has- gut dran? Ich habe es erst zwei, dreimal gespielt, kennt jedes Level auswendig. Geil. Hä? What? Hä? Ich bin durch die Wand durchgepackt. Und ich bin gleichzeitig irgendwie in der Luft hängen geblieben. Alter, ich bin durch die Wand Warte. durchgepackt. What the fuck ist passiert? Ich bin wieder hinten. Hä, what the fuck? Alter, was ist los? Das Ey, Game ist ein bisschen ein Joke. Ey, bei mir, ich bin die ganze Zeit bei diesen fucking leuchtenden Teilen und dann wird ihnen It's fucking. water. Ja, ist mir egal, was es ist. Endlich, Alter. Ha. Oh, sag mal was. Ganz in der Lava. Oh, Lol. shit. I made it. Ah, yes. Oh yes. Alter, wehe aber. No, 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 no. Oh, Boomer, du Glücklicher, Alter. Acht Strokes. Oh. Hopp. Ah! Scammed. Fett scammed. Stabbed in the back! Why are you so Oh, bad? man. Nine Strokes, Alter. Damn. Why are you running? Alter, bin ich noch Erster. Ja, aber You guys lang. are very bad. Bonkers. Okay. Boom! Alter, wow. I am bonkers, guys. Ich bin oh, out. Ich mache a Hole in One. Jetzt. Alter, kann ich aufhören rollen? Fast habe ich a Hole in One gemacht. Das ist ein Joke. You're a liar. Okay, in dem Fall. Ja, einfach an die linke Seite, genau. Und dann machst du so Rippo. I'm so Oh, good at Alter, this game. da ist das neue Doom noch besser für meine Nerven. Und dort bekommst du jedes Mal einen Panikanfall. Hä? Go for Tory. Ah. Ich meine, du hast es ja schon geschafft. Again! Jetzt Rip. darf ich wieder 10 Sekunden warten, bis es endlich resettet. Das ist eben geil. Ich lieb's. Das hat sie sehr gut gelöst. Ja, sehr. Das Game ist der Pinnacle noch. of Game Design, Entwicklung, bla bla. Fuck. Jetzt ist Aber gut. vorsichtiger diesmal. Yes. Bing, bong, bing, Smash like and subscribe. bing. Okay. Alter! What the fuck? What? Hacks. Das war fast Magic gewesen. Da schaut, wie viele Schüsse ich gebraucht habe. Cheater. Ah, yes. You a cheater. Ah, Cheeto. I don't like this level. Das kann ich mich nicht mehr erinnern. Scam Alter, das ist Artist. nicht gut. Ich geh ganz runter. Ah, wieso ist der so Nice. schräg, Alter? Weil du es verdient hast. Fahr bleiben. Yeah. Alter, wow. Yes, ich bin so gut. Ich gebe jetzt volle Power. Kannst du respawnen, bitte? Oh my God. Na, Boomer, du Volle los. Power! Oh fuck. Bitte bleib stehen. Boomer, tschüss. Jo, zum zweiten Mal genau so. Schau jetzt zum dritten Oh. Mal. Oh, Alter! Stupid ass. Why don't you learn? It's a habit. Tschüss. Gain. Sie sehen ihn rollen, sie hegen Groll. Nein, So bad. Ich will rumschauen, aber ich kann nicht. Ist nur noch Weil- 40 Sekunden Zeit. Oh, shit. Okay. Was? Bei mir hat das fett gelegt. Aha. Ich habe auch gesehen, runterfallen. Hex. Oh, Hat oh. wirklich Ah, gelegt. yes. Double Physics. Hacks, Alter. Fucking Double Hacks. Dünn, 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 dünn. Yeet. Jo, yes, was ist das für eine Map? Und Alle zusammen. ich weiß Soll nicht, ich ob ich da nochmal yeeten? sollte. Ich glaube nicht. Ich mach. Doch, ist ein guter Plan. Schau, ich bin nicht viel weniger weit gegangen als du. Scheißendreck. Yes. Ja, bei mir schon rausgekommen. Ah, jetzt noch. Ah, scammed. Mia Scan. Ja, du wirst nochmal gescammt. Oh, Alter. Knapp. Glücklicher. Alter, Lux Monster von Men in Black. Ui, Oh, ui, ui, ui. Matti, bist scared, hä? Bist scared, Matti, hä? You gon' make me lose my mind. Up in here. Up Fuck. in- Was? Ist es Alter, gut, da in die easy Röhre game. zu kommen? Oh, hell yes. Easy game, Alter. What the fuck? Zum Glück habe ich's gemacht, ne? Und bist scared, Pablo, hä? Hey, ho, hey. Ja, wow, hey. Hey, ho, ja. Was für ein Ja, Schiss. wow, Hey, hey. ho, hey. Hey, ja. Hey, yo. Das Level ist ein bisschen Witz gewesen. Darum haben wir auch so müssen lachen. Hi, jo, hu, hu. Hey, yo, hey. Oh, Ah, scammed vom Brockstein. Brockstein. ich weiß Barack nicht. Stein Obama. Was ist gegangen? Chillig. Oh, hell yes. Ah, anders scammed. Was? Das Scam! Hast du das gesehen, Alter? Die 10 da haben mich abgefickt. Es war ein Hole in One gewesen, aber der Alter! Zahn, Alter. Leben ist hart. Scheiß Game, Alter. Ah ja, Pablo ist immer am Schießen. Schau jetzt, watch him fuck up, Alter. Nein. Yes. Schau jetzt, ist er Das abfuckt. ist der Big Zahn. Strap gewesen. Oh, fucked up! Nein. Called it. Dun, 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 dun. Dun, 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 Alter, dun, fuck. dun. Und wie fühlt sich's auf dem dritten Platz? Alter, what? Alter, die Map ist auch so Cancer, Alter. Kenzo. Ist das der Bruder vom Hanzo? Es gibt einen in Naruto, wo so heißt. Dort gibt's einen, wo Danzo heißt. Ah nein, ist nicht Kenzo. Ist einfach Danzo. Ich try, mir ist egal. Und Hanzo auch. Keine Ahnung. Oh. Oh! Was? Gekillt. Was für ein Scheiß. Oh, nein! Du kannst aus dem Wasser rausjumpen, Marvin. Nein, ich hab's nicht geschafft irgendwie. Ja, Und ich hab einen Stroke verschwendet da. Oh wow. Oh! Scammed, Alter. Ich hab's einfach geschafft, aber jetzt hat mich trotzdem backputtet. So ein Scam, Alter. RIP. Ist das alles nur Scammer? Oh. Ah, yes. Bei mir hat's auch gezeigt, als ob du den Ding getroffen hast. Ja, bei mir auch. Alter, das darf nicht immer der Boomer gewinnen, Alter. Bro, So ein Bullshit. ja, einfach in jedem Ah. Game, Bro. Ein Boomer. Oh, geil. Du bist in keinem Game der Pro, Alter. Bro, in jedem. Du meinst in jedem Game, du bist der Pro. That's the truth, Alter. You said it right. Alter, ich habe es mega clean durch beide durchgeschafft und das hat einfach nicht gecountet und es hat mich resettet. RIP. Was ein Scam. Dun, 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 dun. Again! What? Jetzt. Well played. Und schaffst du ihn? Nice one. Easy. Dun, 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 Bang, bang. Dun, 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 dun. Wir singen alle gleichzeitig versetzt das gleiche Also Lied. let's go. Oh yes, Das Level Spirale. ist politisch nicht korrekt, der Dinosaurier. Du musst schon so ist machen. geil. Hadouken! Ups. Alter, doch, perfekt. Actually. Alter, was ist das für ein fucking Scam, Alter? Das ist Noah, so close. Ich bin so pissed, Alter. Ich bin so scammed worden von der Hitbox, Alter. Okay. Shouldn't have happened like this, Alter. Have happened to me. Bro, jetzt bin ich in so einem shittigen Spot, Alter. Oh. Nein! Bro, das Hast Game du ist schon so trash, Alter. Hast du es Gibt's schon eine neue geschafft? Rage Ja, Compilation? voll. Das Game ist so trash, Alter. Bro, what? Ich mach den normalen intended way. Scam mich nicht so Yep. hart, Alter. Was soll das Scheiße, Alter? Ah, yes. Dun, dun, RIP Noah. Oh, back Oh, at it was again! Dun, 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 Bro, dun, das dun. Game ist so trash. Seit irgendwie 5 Jahren fucking Entwicklung und sie sind Alter, so schau dir schlecht. das an! Ich bin genau so knapp dran vorbeigerollt. Ich glaube, alle, die da anrollen, rollen so knapp vorbei. Das haben sie extra Schau jetzt den Pablo. geschafft. Okay. Nicht. Ah, Nicht. Alter, die Map ist schlimm, schlimm Cancer, Alter. Ich weiß nicht, wieso sie du gewählt hast da. Alter, Bro, weil einfach alle Nächstes Mal machst Cancer du sind. Volcanic, Alter. Das kennen wir alle nicht. Für alle fair. Ich habe ihn gesehen. Ich kenne schon. Weißt du noch die Zeit, wo jede Map so eine super easy Hole-in-One Strat gehabt hat? Ja. Okay. Ist immer noch so, Alter, aber. Okay, Alter, was? Wieso? Ich habe das nicht verdient, jetzt out of bounds zu sein, Alter. Was soll das? Ich habe perfekt gespielt. Bro, muss ich von da weiterspielen? Ah, schon gemeint. Ah, yes. Hey, Alter, ich check's hart nicht, was. Wir müssen into the dungeon go. Ja. Ich bin dead. Oh. Hallo, kannst du respawnen, bitte? Heuschnupfen. Hoi, So. Schnupfen. Hoi. Alter, fuck you! Was soll die Scheiße, Alter? Fuck you, you. Alter, so eine Trash-Map, Alter. Fuck you. Oh, fuck! Krieg jetzt erst rein. So. Endgame, hä? Bro, die scheiß Map, Alter. Wo bist du? Ey, nein. Dun, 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 dun. Der Sound ist einfach am. Alter, so Sicko am Mode. Pumpen. Bucket Book. Ah, Alter, yes, jo. Physics. Genau das ist mir vorher auch passiert, Alter. Hitbox-Skills von dem Game sind amazing, Alter. Und wie's loopt. Insane Loop. Physics. Ich kann mir, glaube ich, einen Kaffee holen, bis ich respawn. Ah, yes. Ah, yes. Skills, Alter. Gewalt. Ah, yes. Was? What happened? Zeit abgelaufen. Review. Golf Review. Alter, ich hätte noch zwei Schläge mehr gebraucht. Ah, ich habe 100 knackt. Highscore. Also, hey, ich hoffe, es hat euch gefallen, Golf with your Friends mit ich und meinen Kollegen. Ich hasse das scheiß Game. Ah, das Tschüss ist zusammen. geil. Halt fast. Never again.